Guten Morgen, guten Morgen. Wieder ein sonniger Tag in Chiang Mai. Ich bin jetzt schon irgendwie außerhalb der Stadt auf einer Straße, auf der ich noch nie war. Hat jetzt auch nicht gerade den besten Zustand. Aber immer noch besser wie die in Italien. Ein bisschen ruppig ist es halt, aber zumindest keine Löcher. Ja, ich fahre heute mal Richtung Norden zum White Temple. Weil da gibt es mehr White Temples hier, aber ich sah das bei irgendjemandem in Strava, dem ich auf Flyby begegnet bin und dessen Route ich mir angeguckt habe. Das geht einfach nur strikt nach Norden, kleinen Hügel hoch zu diesem Tempel und wieder zurück. 67 Kilometer ist genau richtig für heute, schön easy, locker. Gestern habe ich mal 100 Kilometer ein bisschen stramm die Pedale getreten. Dementsprechend lange geschlafen habe ich heute. Moment, jetzt wird es ruppiger. Eieieiei. Und ja, von daher mache ich heute ein bisschen einen ruhigen. Ab. Und Moment. Der Rauch steigt mir auch noch in die Lunge hier. Und zwar habe ich mir heute mal gedacht, ich erzähle ein bisschen was über die Lebenshaltungskosten hier. Vielleicht interessiert es den einen oder anderen. Was kostet denn dem Frankfurter sein Urlaub hier? Das ist doch bestimmt schweineteuer alles hier. Dem ist nicht so. Auf die einzelnen Punkte gehe ich dann ein, was mich was kostet. Und jetzt muss ich erst mal gucken, dass ich eine gescheite Straße finde. Und erzähle euch dann alles weitere später. Kenne ich doch, das war doch die aus der Gruppe. Die Engländerin mit dem Liegefahrrad. So trifft man sich wieder. Lustig. Ja, Chiang Mai ist halt auch ein Dorf. Ja, da war wieder Casa Bikes. Das ist hier diese kleine, schöne Straße, die Richtung Norden führt. Also wer hier ein bisschen flach fahren will, würde ich diese Straße hier empfehlen. Jetzt nicht so viel Verkehr, schattig, schöne Natur und flach wie Holland. Ja, fangen wir halt ganz einfach an mit dem Flug. Ich habe ein bisschen viel bezahlt für den Flug, waren fast 1000 Euro, 980, was mit Abstand das teuerste war bis jetzt, was ich bezahlt habe. Ein paar Tage vorher war er bei 850 und dann, ja, je länger ich wartete, desto teurer wurde es. Sonst habe ich immer 750 circa bezahlt, um Weihnachten herum, wenn ich geflogen bin. Davor und danach ist es natürlich deutlich günstiger. Also man kannst ja auch irgendwie, keine Ahnung, für 500, 600 Euro fliegen, aber halt nicht im Dezember zur Weihnachtszeit und Silvester. Also habe ich halt in den Zahnapfel gebissen, habe 980 Euro bezahlt und das Ganze war mit Thai Airways. Dazu kam allerdings noch das Fahrrad. Das hat gekostet 133 Euro. Extra Kosten, was mittlerweile auch teurer geworden ist, beziehungsweise dazu kam, weil bei Thai Airways ist es normalerweise, oder war so, was macht der denn? Das ist auch so eine Marotte hier. Die überholen dich und dann fahren sie kurz vor dir links irgendwo rein, aber unbedingt nochmal überholen. Und du musst dann gucken, dass du dem nicht hinten drauf fährst. Na gut, bei Thai Airways war es auf jeden Fall so, dass man mal 30 Kilogramm frei hatte. Also als Freigepäck. Und da konnte ich dann immer bequem mein Rad mit reinpacken. Also ich bin da mit meiner kleinen Tasche angereist. Die hatte 7, 8 Kilo. Der Radkoffer 21. Also da war ich immer locker drunter, habe nie was bezahlt.
Jetzt haben sie es allerdings auf 20 Kilo runtergesetzt und somit muss man Sportgepäck extra bezahlen und es liegt bei 150 US-Dollar, also 133 Euro habe ich dafür bezahlt. Am Rückweg komischerweise steht, zumindest in meinem Flugplan, habe ich 30 Kilogramm. Da bin ich dann mal gespannt, ob das dann auch so stimmt. Und von Bangkok nach Chiang Mai, das war ja ein Extraflug, 5-6 Tage später, da habe ich umgerechnet 16 Euro bezahlt für den Flugkoffer. So, das waren schon mal meine Flugkosten und weiter geht's dann mit den Hotelkosten. Aber jetzt zeige ich wieder ein paar schöne Bilder von hier. Dem Rad muss man noch dazu sagen, es kommt einem natürlich immer noch günstiger, sein eigenes Rad mitzunehmen und diese Zusatzkosten bei der Airline zu bezahlen, als wenn man hier eins ausleiht. Ich weiß jetzt nicht, was die Leihkosten sind bei Vanilla Residence. Da möchte ich übrigens später am Ende des Videos noch hinfahren, zeige ich euch den Schuppen dann noch kurz. Ja, der Kanal Two Wheel Cruise, die waren jetzt dort und haben da ein Video über Vanilla Residence gemacht. Ich wollte schon immer mal hinfahren, aber jetzt sind die mir zuvor gekommen. Aber ist ja egal. Das eine hat ja mit dem anderen nichts zu tun. Ich kann dann da mal kurz ein bisschen zeigen, wie es dort aussieht. Die haben auf jeden Fall hochwertige Räder, Colnago und so weiter habe ich gesehen. Aber was die kosten, keine Ahnung. Ich weiß nur die Zimmerpreise. Da gehe ich dann später drauf ein, aber ja, so ein Rad kostet bestimmt, also von anderen Ländern her weiß ich es halt so 150, 200 Euro die Woche. Also da ist, wenn man länger bleibt, ist auf jeden Fall günstiger, das eigenes Rad mitzunehmen und dann weiß man auch, was man hat, bevor man sich auf was anderes setzt. Wobei, wie gesagt, die sind schon sehr gut dort. Und es ist halt wirklich ein Rennradhotel oder Fahrradhotel und die achten schon auf ihr Material. Also da kann man sich, sage ich mal, ruhigen Gewissens auch draufsetzen, ohne dass was passiert oder dass man Angst haben muss, dass da irgend so ein Honk auf dem Teil rumgerutscht ist und dass das völlig ja, hinüber wäre. Doggy. Und ja, dann gehen wir mal auf die Hotelkosten ein. Ich hatte ja das Test-and-Go-Verfahren, was ja mittlerweile ausgesetzt ist. Dazu benötigt man eine Nacht in einem Quarantänehotel, in einem sogenannten ASQ-Hotel oder SHA-Plus-Hotel. Das inkludiert einen PCR-Test, der ist quasi kostenlos, das ist in den Hotelkosten mit drin. Und ich war jetzt in Bangkok im Cotton Saladeng Hotel, das ist nahe dem Lumpini Park. Und da hat mich jetzt die eine Nacht 110 Euro gekostet, inklusive dieses Testes. Und danach bin ich dann, nee, ich meine, das war nicht das Cotton Saladeng, das war das Hotel Icon. Also Versprecher sind live hier bei mir auf dem Kanal, hier wird nicht geschnitten. Also das Quarantänehotel war das Hotel Icon für 110 Euro und danach bin ich ins Cotton Saladeng. Die sind aber nahe beieinander. Das Icon war östlich vom Lumpini Park, das Cotton Saladeng südlich. Und das Cotton Saladeng, wo ich dann 4 Nächte war, hat mich genauso viel gekostet wie die eine Nacht im Hotel Icon. Also 110 Euro im Hotel Icon und 109 habe ich, glaube ich, bezahlt für das Cotton Saladeng. Das waren schon mal die Hotelkosten in Bangkok. Mit wem redet die? Da war überhaupt gar nichts. War da. Was macht die denn da? Die deutet die ganze Zeit. Kurios manchmal. Oh, hier ist auch schön hier. Alles voller Natur. Hier wird es jetzt auch ein bisschen ruhiger, je weiter man rauskommt. Was hat man hier für einen Blick? Jawohl.
sind die Jungs am Feld bzw. bewirtschaften ihre Felder. Was wollte ich noch sagen? Ja, und vor Abreise musste ich ja für den Thailand-Pass zum Beantragen, musste ich ja einen PCR-Test noch machen in Deutschland, der nicht älter als 72 Stunden alt sein durfte. Moment, hier ist Schotter, hier ist ein bisschen rutschig. Eine Hand und Kamera, muss man Obacht geben. Der hat mich gekostet 75 Euro, normal kann man auch für 50 bekommen. Aber dann dauert das Ergebnis 24 bis 36 Stunden, das war mir zu unsicher. Und der Mehrpreis von 25 Euro war es mir wert, dass ich den innerhalb von 24 Stunden dann bekam. Was auch sehr schnell geklappt hat. Ich glaube, ich habe das Nachmittag gemacht und abends hatte ich schon das Ergebnis dann. Also das sind Kosten, die kamen halt jetzt dazu, die müssen nicht immer sein, aber jetzt zu diesen wilden Zeiten mit dem Killer-Virus muss man das halt mit einberechnen. Zudem hat man noch eine Auslandskrankenversicherung gebraucht, die diesen Virus da mit abdeckt. Das kostet mich aber 10 Euro. Also das geht ab 10 Euro jährlich los. Da bekommt man, da muss man dann ein Schreiben beantragen in Englisch von der Versicherung, der genau den Zeitraum abdeckt, in dem man eben hier in Thailand ist. Und das waren erst einmal ja soweit die Vorabkosten, die ich auf jeden Fall zahlen musste. Wer kann das lesen? Wer kann es mir übersetzen? Wo geht's hier lang? Ich weiß nur, dass ich links muss. Ah, hier wird neu gebaut. Muss man sich ein bisschen durch die Baustelle quälen. Ja, dann machen wir weiter in Chiang Mai. Ich bin ja dann weitergeflogen nach Chiang Mai am 28. Und da habe ich halt meine gewohnte Residenz wieder bezogen, wo ich jetzt schon die letzten 2 Male war. Die ist natürlich unschlagbar günstig. Das kostet mich am Tag 200 Baht. 100 Baht sind ca. 2,65 €, also 5,30 € am Tag. Ja, billiger geht es kaum. Wenn man also 10, 12 Euro bezahlt, ist das schon günstig. Aber es geht günstiger auch. Und ich habe ein großes Apartment, Doppelbett, Ventilator, Aircon, ein Bad, Dusche, Schränke, einen kleinen Schreibtisch, einen Balkon mit Blick auf den Doi Suthep. Also jetzt keine Gefängniszelle ohne Fenster oder sowas. Das gibt es ja auch, so ganz kleine Zimmer, da kannst du ja dann bestimmt noch für weniger übernachten. Das geht bestimmt für 50 Baht auch, aber dann, das ist halt dann wirklich nicht mehr schön und nicht mehr angenehm, aber es ist halt wirklich günstig da gehe ich immer hin. Und im Vergleich, sagen wir mal jetzt zur Vanilla Residence, dann gehen wir halt kurz mal auf die Preise ein, habe ich gesehen, da kostet 30 Tage 7.000 Baht. Und wenn man halt, also man muss aber Minimum 30 Tage dort bleiben oder man bezahlt also pro Nacht, dann ist man bei 800 Baht. Das sind dann, ja, das ist auch nicht viel, das sind 21, 22 Euro. Da kann man jetzt auch nichts sagen, wobei das halt für hier dann schon viel ist. Also wie gesagt, für die Hälfte kannst du locker auch ein Apartment bekommen, wo du jetzt halt nicht in einem Fahrradhotel bist. Irgendwie bin ich hier ständig falsch unterwegs. Jetzt muss ich wieder umkehren. Nur wegen euch. Nee, Quatsch. Weil es hier ständig irgendwie links, rechts geht. Aber so ist es, wenn man sich nicht auskennt hier. Das ist ja lustig, da bin ich gestern lang gefahren, da bin ich allerdings von da gekommen, da bin ich in die andere Richtung gefahren, wie ich die 100 Kilometer Tour machte. Da hatte ich jetzt allerdings meine Kamera nicht dabei, muss auch mal sein, die Kamera weglegen und einfach mal fahren, ohne ständig das Ding rausziehen zu müssen.
Aber das ist die Strecke hier, ja. Das wusste ich jetzt gar nicht bei der Planung, dass ich hier wieder drauf komme. Ist sehr schön. Da sieht man die Berge da hinten, immer wieder Felder. Hier ist so ein kleiner Kanal, der hier an der Straße entlang geht. Richtig schön. Was ich noch sagen wollte zu meiner Unterkunft. Ich habe dann noch eine Endabrechnung, bekomme ich dann. Also ich musste noch 2000 Baht Deposit hinterlegen zu den 4000. Und da gehen dann noch ab, wie gesagt, die Endreinigung, das sind 500 Baht, das ist 13 Euro. Und dann halt noch ein bisschen so für Elektrizität und Wasser, so all die Kosten, die ich halt während meines Aufenthaltes produziert habe. Das letzte Mal bekam ich von den 2000, glaube ich, 1100 wieder, habe also 900 Baht an Kosten produziert. Also war der ganze Aufenthalt, sagen wir mal, summa summarum 5000 Baht, was mich 3 Wochen Aufenthalt in Chiang Mai dann gekostet haben. Das sind immer so 20, 21 Nächte, die ich hier bin. Der Mikko, der Finnish Beast, der hat ja nebenan gewohnt, zufälligerweise. Da sind immer so Rüttelstreifen mitten im Nirgendwo, ich weiß gar nicht wofür. Muss man immer umfahren, weil da rüttelt es einen sonst durch. Da hat er neben mir gewohnt, zufälligerweise. Und er hat 430 oder 460 Baht bezahlt pro Nacht, was dann schon teuer ist. Das ist dann schon viel. Also es geht auf jeden Fall billiger. Und er ist dann auch ausgezogen, weil es dann auf Dauer doch zu teuer war. Aber ja, was sind das? 500 Baht sind 13 Euro, also 12 Euro die Nacht. Da kann man jetzt auch nichts sagen. Also verglichen zu Malle, Fuerteventura, Gran Canaria oder Zypern oder Griechenland oder Italien oder wo man sonst immer hinfliegt oder hingeht in Urlaub, ist das natürlich trotzdem extrem günstig. I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Achtung, es rüttelt mich und schüttelt mich gleich wieder, oder auch nicht. Es ist ja immer so, wenn ich diese Rüttelstreifen umfahren will, kommt genau in diesem Moment ein Moped. So wie der, aber der ist jetzt abgebogen im letzten Moment. Und ansonsten, wenn keine Rüttelstreifen sind, dann fährst du und fährst du, es kommt kein Auto. Dann kommt ein Rüttelstreifen, dann kommt einer entgegen. Ja, das waren jetzt mal so die Fixkosten, wenn man das Ganze mal aus kaufmännischer Sicht betrachtet. Dazu käme noch der Transfer vom Flughafen in die Stadt. Das hat mir jetzt jeweils dann immer 100 Baht gekostet. Also 100 Baht kommen noch dazu, wenn ich wieder zurückfahre. Also 200 Baht, einmal rein in die Stadt, einmal zurück zum Flughafen. Das sind 2,65 € quasi, eine Fahrt. Und da würde ich empfehlen, nehmt so ein rotes Songthae-Taxi, heißt es. Das sind diese roten Sammeltaxis, die sind günstiger. Die fahren auch mit einer Person von A nach B. Kann sein, dass er auf dem Weg dann vielleicht noch jemanden mitnimmt oder 2 oder 3.
die vielleicht auch in die Richtung fahren, aber es kommt auch euch auf jeden Fall günstiger, wie wenn ihr so ein Tuk-Tuk nehmt oder ein Taxi. Tuk-Tuk, das sind diese dreirädrigen Teile da, diese selbst zusammengebauten Irgendwas-Dinger. Die sind aber meistens, oder in der Regel sind die teurer. Da kann man gut das Doppelte rechnen. Ich bin einmal zum Flughafen gefahren, da hat er mir 200 Baht abgeknöpft. Den hätte ich vielleicht noch runterhandeln können, aber ich hatte keine Lust. Ich wollte einfach schnellstmöglich zum Flughafen. Also wenn ihr die Möglichkeit habt, nehmt so ein Sammeltaxi. Das ist die günstigste Variante. Das war der Matt. Ah, wait. Das war der Matt, der vom wie wir Samoing hochgefahren sind. Das ist ja lustig. Der ist übrigens 73 Jahre alt. Stellt euch das mal vor. Fit wie ein Turnschuh. Hello, Matt. What a coincidence. Yeah. Where are you off to? Pardon? Where are you going to? I just go to, I don't know, it's called White Temple. Yeah. Ja, der Matt, der ist heute auch easy unterwegs, sagt er. Gestern auch irgendwie 110 Kilometer oder was gefahren und sind erst 73 und sagt er, ja, er ist schon alt jetzt, er kann immer so. Hat mir aber erzählt irgendwie, wie wir nach Samoing hoch sind, dass er am Tag zuvor 160 Kilometer gefahren ist. Ja, aber er kann immer so, er ist schon alt. Ey, andere in seinem Alter, die schieben einen Rollwagen, einen Gehwagen vor sich her und er hier, der fährt die Berge hoch in Thailand und macht 100 Meilen Ritz. Also ja, Hut ab, kann man sich die Scheibe abschneiden. Music plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect. Ja, dann kommen wir mal zu den flexiblen Kosten, die variablen. Ja, die gestalten sich natürlich individuell. Fangen wir mal mit dem Essen an. Wenn man essen geht hier, ist natürlich extrem günstig auch. Man kann alles teurer gestalten, aber jetzt in meinem Fall, ich habe ja öfters mal die Teller eingeblendet, was ich so verspeist habe. Meistens esse ich ja 2 von diesen Tellern. Da kostet halt einer, sagen wir mal im Schnitt 60 Baht. Also da sind wir dann bei 120 Baht, was dann vielleicht 3 Euro oder was sind. Das ist dann so mein Dinner oder mein Lunch. Das Wasser ist meistens kostenlos. Es gibt entweder so einen Wasserspender in der Kneipe, in der thailändischen Kneipe, oder man kriegt halt eine Flasche Wasser, die kostet halt dann 10 Baht. Das sind dann, was ist denn das? 10 Baht sind 30 Cent oder so. Ja. Also extrem billig, für 3-4 Euro kann man da locker essen gehen. Wenn ich jetzt mal eine Pizza mir bestelle, die kostet dann schon ein bisschen mehr, die kostet so zwischen 200 und 250 Baht. Das ist dann schon viel, was man ausgibt, aber ansonsten ist es verschwindend gering. Für ein paar Euro kann man hier also wunderbar essen und man geht satt aus dem Restaurant raus. Ja, und wenn ich mir jetzt zum Beispiel einen Smoothie mir wo kaufe, der kostet zwischen 30 und 40 Baht, also 38 Baht sind Euro. Ist jetzt auch nicht so viel. Kaffee kostet, habt ihr ja in dem einen Video gesehen, wo ich mit dem Mikro durch die Stadt getingelt bin, kann man für 20, 25 Baht bekommen. Und oben auf Mont Cham, wo ich war, wo dieser Aussichtspunkt ist, war das eine Schlange? Die war aber tot.
Da hat er 50 Baht gekostet, also inklusive der Location dort. Also das zahlt man ja normalerweise mit. Also da waren es halt dann mal 50 Baht. Das ist halt mal 1,30 Euro, was man zahlt. Ne? Haut einen jetzt auch nicht um. Und so jetzt, wenn man jetzt Getränke in so kleinen Läden kauft, wenn man jetzt mit dem Bike unterwegs ist, gibt es ja so kleine Märkte dann immer. Gestern zum Beispiel, kann ich mich erinnern, da habe ich eine Flasche Cola, eine Flasche Sprite gekauft, eine Flasche Wasser, halber Liter und 2 von diesen kleinen Sponsorflaschen, dieses gelbliche, urinartige Getränk. Und das hat mich 60 Baht alles zusammen gekostet. Also 1,40 oder 1,50. Also es ist sehr, sehr günstig hier alles. Man kann hier günstig wohnen, günstig essen, günstig trinken. Es kommt halt dann noch drauf an, was man sonst noch vorhat. Wenn man jetzt Ausflüge macht oder so, sowas mache ich halt nicht. Ich gehe jetzt nicht auf irgendwelche Elefanten-Safaris oder keine Ahnung, irgendwelche Night-Safaris, was hier angeboten wird oder sonst was. Ich fahre halt mit dem Rad rum, so wie hier. Entdecke alles auf eigene Faust. Wahnsinn, sieht das geil aus. Und da kommst du halt an Plätzen hin, wo du halt so normalerweise nicht hinkommst. Außer du willst jetzt vielleicht ein Auto mieten, das wäre vielleicht auch noch ein Punkt. Ich weiß nicht, was hier die Autos kosten, aber ich glaube so, ich denke mal auch 15, 20 Euro am Tag. Aber keine Ahnung, ich habe mich nicht erkundigt, ich habe das glaube ich mal irgendwo in einem Video gesehen. Wer jetzt ein Auto braucht, der kann das auch günstig mieten. Spritpreise habe ich auch gesehen, alles unter 1 Euro pro Liter, egal ob Diesel oder Benzin, so 80 Cent oder so. Was stand da immer, so 30, 32 Baht pro Liter. Also deutlich weniger als bei uns. Da werden also nicht irgendwie zig Steuern nach oben drauf geknallt. Und die Preise sind auch ziemlich stabil. Also das schwankt jetzt nicht so wie bei uns, wo es dann mal 10, 15 Cent von einem Tag auf den anderen hin und her springt. Das gibt es hier nicht. Ja, dann ist mir noch eins eingefallen, hatte ich vergessen, müssten wir eigentlich an den Anfang packen. Das wäre, dass ihr euch eine SIM-Karte besorgt, wenn ihr hier ankommt. Das gibt es bequem am Flughafen, wenn man da in dieser Gepäckhalle auf seine Koffer wartet. Da sind dann so Stände oder die sind teilweise auch draußen dann, wenn man schon die Gepäckabfertigung verlassen hat. Von AIS, das ist diese thailändische Telekom-Firma, aber gibt es auch noch andere. Und da bekommt man dann, also ich habe jetzt eine 30-Tage-SIM-Karte genommen, es gibt glaube ich noch eine 15 Tage und 7 Tage, ich weiß gar nicht mehr, was da alles stand, aber ich brauchte natürlich die 30 Tage, weil ich hier 4 Wochen bleibe. Und da hat man Unlimited Data, also unlimitiertes Datenvolumen. Also ist nicht irgendwie begrenzt und dann wird man gedrosselt oder so, was so ein Schmarrn, den es da bei uns gibt. Da hat man einfach unbegrenzte Datenmenge und es hat gekostet, boah, das waren glaube ich 800 oder 900 Baht. Also da zahlt man dann so gute 20 Euro, hat aber dann 4 Wochen lang sein Internet ohne Probleme, ohne Restriktionen und kann das voll ausnutzen. So, und hier geht es jetzt zu diesem weißen Tempel, der liegt da oben, das sieht man glaube ich schon etwas, weiß nicht, ob man das sieht auf der Kamera, wahrscheinlich nicht, ist nicht hoch, irgendwie 70 Höhenmeter oder so. Und ja, den schaue ich mir jetzt mal an, fahren wir hoch und dann geht es wieder zurück und dann war es das mit dem Video. As a meditation, music plays, never suspect.
doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect. Ja, angekommen hier am Tempel, oben auf dem Berg. Super schöne Aussicht hier über die Felder. Drüben sieht man dann die Berge. Und da gibt es noch was zu sehen. Das ist irgendwie so eine ewig lange Treppe mit so einem Schlangen-, Drachengeländer, was auch immer. Schaue ich mir jetzt noch an, zeige ich euch. Ansonsten war es das von dem Video. Falls euch noch irgendwelche Kosten einfallen, die ich nicht erwähnt habe, dann schreibt es mir unten in die Kommentare, oder wenn ihr sonstige Fragen habt noch, was die Kosten betrifft, gerne unten reinschreiben. Ich gebe euch dann eine Antwort. Und ansonsten sehen wir sich beim nächsten Video wieder hier aus Thailand, Chiang Mai. Und bis dahin, gehabt euch wohl. Ciao, ciao. Bei uns wären das ja Gartenzwerge, ne? That's not the shape of my heart. You may play the jack of diamonds, you may lay the queen of spades.